So, Sie kennen sich aus. Zumindest einer. Tun ist sinnlos. Schnapp ihn dir. Doppelschalter. Wir werden zusammenarbeiten müssen, um hier rauszukommen. Wie Doppelschalter? Halt den Schalter unten kalt. Pass auf, dann aktivier ich den da. Komm, Baby, renn zu. Und dann? Dann gehst mir noch. Die Schilder deaktivieren, wo möchtest du hin? Ich glaub, do könnt ich aus. Ich bin mir ziemlich sicher, dass es zu den Schildgeneratoren hier entlang geht. Ich weiß. Mach du eine Rettungskapsel startklar und warte auf mich. Es dauert nicht lange. Mach nicht so was Blödes, wie vor mir zu sterben. Um dir das gleiche Elend zu bereiten, durch das ich gehen musste? Im Leben nicht. So, dann suchen wir jetzt die Schutzschilde. Und dann die deaktivieren. Wenn die das zerstören? Nein. Hab ich grad so gleich. Was war denn das? Er muss Ja, Ladies. Was ist los? So, lass sie plumpsen. Die Unholde. Weg von! Wer ist weg wieder? Sturmtrooper, stör mich nicht. Scheiße. Also die Nummer ist schon mal nach hinten losgegangen. Weißt du schon mal, wie du das nicht machen kannst. Gleich gemacht. Alter, die tippen einfach durch. So, war das gut? Der letzte Trooper. Und jetzt haben wir. Möcht da mit, aber das ist schön. Befürchte Schlimmes. Vorsicht! Wir machen den klar. Gespeichert hab ich. Nur ein bissel Blut drauf, Alter. Die nächste Schweinerei. Das brennt, Teil. War das noch Walker? Scheiße. Keine Bewegung. loafe. Das is mir gmittlicher. Zwischen den Sturmtruppen fühl ich mich wohl. Weiter, weg doch. Bitte, ein Schalter. Aktiviert mir das Rohr. Wahrscheinlich muss ich da um. So, etwas Schildenergie. Passt jetzt mal wieder. Überprüfen wir das. Die stehen schon vor der Haustür. Dramatik pur. Mir schießt um mich. Ohne Wenn und Aber, tät ich sagen. Aber is da uff? Das is die andere Frage. Is uff. Wer da? Ich da. Ich sag mal mit einem vernünftigen Satz. Wie dumm. Hey! Eine Zugangskarten. Ja und? Energie brauch ich nicht. Da geht nicht durch. Was geht hier vor? Komischer Natter. Geht der da? So, lass sie fliegen. Den fliegen wollen. Nee, gut. Trooper, komm da nicht. Der Vorlauf ist nicht drin. Bei die Rotte die Tier dafür. Für die Karten. Hast du die Tier gesehen? Also, dort bin ich immer. So, dann mal speichern. Oh, Scheiße. Scheiße. Diese depperte Trumm. Der schlägt aber gut ein. War da irgendwas? Auch nicht. Und Angriff! Aha, hinter dir. Und ich hab wie gerufen. Dann gehen wir da rein. Dann hab ich diese Kacke abgelassen. Eyeglobes? Nicht, oder? Höchstwahrscheinlich wieder do mit. Do is noch e Keil. Mit der do, ey. Und welche Richtung? Also, do zumindest nix. Ich schau mich nur noch. Sind do die Aussichten besser? Einig, oder? Keil, ich glaub, do is gut. Do mag ich folgen. Aber do is zu schön. Moment. Mit der Macht des Vertrauens. Diese depperten Schutzschilde. Der dunkle Meister hat auf mich gewartet. Trifft dich ganz gut. Also ich bin bereit. So, eile herbei. Den hab ich. Scheiße. So, das war ein Hieb zu viel des Guten. Hat er mich ausgenockt. Ja, Mann, so zittert. Aber bumm, ich hab geschissen. Maul. Androiden. Bleibt der da drin? Wobei, mit der bin ich fort. Da is ein Androiden. Ein Knipperl haben wir ganz. Mal schön weiter. Hey, du hier. Wieder voller Energie. Zur Abwechslung. Aber da war zu. Und da drum, kommt da wieder was? Du Heiliger. Weil die fast reingesprungen. Götter? Nein. Das ist aber geil, möchtest du da raus? Da hinten nix, oder? Gut, springen wir durch. Aber hallo. Und es kommen die Schüler. Ja, schon gefunden. Die, die Watschen is immer die beste. Jawohl. Also diesen Bombenmann, den wir überlegen. Aufzug. Und Energy. Und oben drauf eine gekonnte Speicherung. Oh Gott, da rum oder was? Da liegt die eins. Das ist es, der Schildgenerator. Haltet noch aus, Rogues. Die Dinge werden jetzt etwas einfacher werden. Schildgenerator. Und keine Feinde? So, was spricht der jetzt? Jetzt einmal. Hey, 209. Ich warte vor der Haustür. Ich glaub, der ist noch scharf auf mich. Aber ja, ich nicht auf ihn. Der ist drum da. Wie schaut aus, muss ich weg? Macht das einen Unterschied, oder? Das zerstören? Nein. Scheiße, was macht der? Aha, also doch. Dann sehen wir das oben. Iha! Peter, passt schon. So, was ist das für ein Kasperl? Ah, Captain Katarn. Welche Freude, Ihnen endlich von Angesicht zu Angesicht gegenüberzustehen. Die Freude ist wohl nur auf Ihrer Seite. Dieses Ors-Mädchen hat eine hohe Meinung von Ihnen. Wussten Sie das? Sie muss Ihren Namen bei mindestens 17 verschiedenen Gelegenheiten in den letzten Tagen gewimmert haben. Soll mich das zornig machen? Darüber bin ich hinaus, Galek. Oh, tatsächlich. Und wenn ich Ihnen sagen würde, dass sich Desann in diesem Moment zur Akademie der Jedi begibt, begleitet von Tausenden seiner machtdurchströmten, lichtschwertresistenten Krieger, und die Plage der Jedi-Ritter für alle Zeiten auslöscht? Dann würde ich sagen, Sie sind verrückt. Verrückt? Wie steht es dann hiermit? Einsatztrupp 1 an Doomgiver. Östlicher Angriff auf Akademie wird wie geplant ausgeführt. Einsatztrupp 2 an Doomgiver. Landekopf wird vor dem Haupteingang installiert. Einsatztrupp 3 an Doomgiver. Truppen der Wiedergeborenen nähern sich von nördlicher Grenze. In nur wenigen Stunden wird Desann diese erbärmlichen Jedi-Ritter ausgelöscht und mir den Weg als Herrscher des neuen Imperiums geebnet haben. Ich, Galak Fayah der Erste, das Genie, das die Schattenrüstung erdacht hat, wird über die Galaxis Ihre Schilde werden ausfallen. Kommen Sie zurück, Sie Feigling. Galak, Baby. Es ist klug, mich zu fürchten, Kata. Kommen Sie raus. Das ist doch die Frage, wie krieg ich den klar? Ich würd sagen, das kann wieder was Längeres werden. Denn der Knabe ist lästig. Komm her, Kumpel. Sei nicht so grob zu mir. Oh, ich werde Sie vernichten, Jedi-Ritter. Ich bin ein geduldiger Mann. Geduldig bin ich nicht. Raketen her. Sparen Sie sich Ihre Was hast du, die Granaten? Schmeckt den lieber. Scheiße. Aber mit den Granaten deaktivier ich sein Schutzschild. Bedeutet, Granaten her. Ich bin ein geduldiger Mann. Machen wir so. Da bin ich im Vorteil. Ich bin ein geduldiger Mann, Kata. Was auch sitzt. Schutzschild futz. Passt, oder? Aber. Ich werde Sie vernichten. Ich werde Sie vernichten. Aber ich bin ein bisschen angeschlagen in meiner Energie. Das Schwein ist mir auf die Fersen. Haben Sie Ihre Meinung geändert? Jetzt aber. Haben Sie schon genug? Die Niederlage. Jetzt mach ich mal ernst. Bumm, brauch Energie. Kumpel, jetzt komm ich. Jetzt von hinten. Ich hau rein, das Ding. War das gut? Gut, ja. Ich glaube, ein bisschen Schaden hab ich anrichten können. Moment, aufladen. Und dann Saures. Also, ich ruf mich. Ja, gut, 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 gut. Lord Desan wird sehr Ich bin ein geduldiger Mann. Baller Granaten. Ich werde Sie vernichten, Ritter. Ballermann her. Jawohl. Mit Schaden. Bleib draufhalten. Sparen Sie sich Ihre Energie auf. Der tut die speichern. Haben Sie Ihre Meinung geändert? Dann ist der Weg ein bisschen kürzer. Ja, Mann. Taugt dir das? Taugt, oder? Depp. Also, Wurm, den hab ich.